Ja, hallo Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Es ist früh am Morgen, es ist kalt, es ist ein bisschen windig und wir befinden uns hier heute an einem sehr denkwürdigen oder an einer sehr wichtigen Gedenkstätte des Ersten Weltkriegs, denn wir sind heute hier am Lochnager Krater. Das ist sehr, sehr interessant, weil damit praktisch im 1. Juli 1916 die britischen Streitkräfte ihre Offensive gegen die deutschen Linien begonnen haben. Und zwar haben Mineure unterirdische Sprengladungen, riesige Minen platziert, insgesamt in dem ganzen Streifen ca. 19 Minen und die gleichzeitig zur Explosion gebracht. Und der Lochnager Krater ist einer praktisch dieser Hinterlassenschaften, die man als Gedenkstätte umgewandelt hat, damit man sich das heute einmal anschauen kann. Was hier alles passiert ist, das erzählen wir euch in diesem Video. So, wir werden euch auf jeden Fall hier auch einige Drohnenaufnahmen mit in das Video packen, damit ihr einfach von oben und von der Gesamtheit auch den Ausmaß von dem Krater sehen könnt, weil das ist deutlich besser, als wir jetzt hier am Rand des Kraters stehen und hier reinfilmen. Und da habt ihr einfach nochmal eine bessere Übersicht, was das hier für Dimensionen sind. Der ganze Krater hat hier einen Durchmesser von 91 Metern und eine Tiefe von 21 Metern. Und das Ganze wurde damals noch von einem Engländer, Richard Dunning, gerettet, weil man eigentlich vorhatte, diesen Krater zuzuschütten. Wie gesagt, es gab ja noch weitere Krater, wo diese Minen explodiert sind. Da hat man das halt zum größten Teil halt gemacht. Und das Ganze wurde halt von ihm gerettet, um das halt der Nachwelt zu erhalten, um halt zu zeigen, was hier letztendlich dann passiert ist. Und man sagt halt auch von den Beteiligten damals, die das Ganze halt überlebt haben, die davon berichten können, dass diese gleichzeitige Explosion, also das war am 1. Juli 1916, 7:28 Uhr wurde das genau datiert, gab es diesen Zeitstempel, wo die Engländer praktisch die Minen gezündet haben. Und das war für alle Beteiligten damals das halt lauteste Geräusch und die größte Sprengkraft, die man bis dahin von der Menschheit produziert hat. Also das lauteste Geräusch und die größte Sprengkraft, weil die Brocken, das Gestein, die sind bis zu 1,2 Kilometer in die Luft geschleudert worden. Und das ist schon richtig immens, was da hier letztendlich passiert ist. Und ja, 1916, da war der Krieg schon 2 Jahre voll in Gange. Und das ist halt so ein Resultat davon, wenn Kriege irgendwo stagnieren, Linien fest sind und aufgrund der Industrialisierung und der Mechanisierung des Krieges hat man natürlich sich immer neuere Sachen einfallen lassen, um den Gegner halt zu schaden und ja, die Linien zu durchbrechen. Das Ganze wurde im Prinzip von Mineuren errichtet bis zu den deutschen Stellungen. Das waren dann die sogenannten Schwabenhöhen. Da ist man halt 16 Meter in die Tiefe gegangen, unter die Schwabenhöhe und hat halt hier dann diese Minen platziert und halt zur Detonation gebracht. Ja, man meint halt, dass das dann von Erfolg gekrönt war, aber jeder kennt halt so ein bisschen die Geschichte und den Verlauf des Ersten Weltkriegs. Und 1916 war der Erste Weltkrieg auch noch lange nicht vorbei. Und ja, wie es halt so ist, die Briten haben damit halt die Schlacht an der Somme eröffnet und haben aber dadurch auch erhebliche Verluste kassiert, weil durch diese Sprengung, durch diese Entstehung des Kraters konnten sich die Deutschen halt relativ schnell wieder festigen an ihren Positionen und hatten hier mit diesem Krater in der schon eigentlichen Mondlandschaft irgendwo
doch einen festen Zielpunkt, ein festes Ziel optisch für die Artillerie. Und die Briten sind ja im Prinzip auch in diesen Krater gegangen, haben da versucht halt ihre Position auch zu halten, zu festigen und von da aus halt weiterzuführen. Aber die deutsche Artillerie hat halt im Prinzip gnadenlos dann auf diese Krater eingewirkt mit ihrer Artillerie, was halt zu erheblichen Verlusten unter den britischen Streitkräften geführt hat und ja, letztendlich nicht das Resultat erbracht hat, was man sich dann auf alliierter Seite erhofft hat. So, wir können jetzt hier im Prinzip einmal um den Graben drumherum gehen und haben jetzt hier praktisch so einen Laufweg mit Bohlen. Das sind aber nicht nur irgendwelche Bohlen, wir haben das gerade hier eben einmal gesehen. Das sind gleichzeitig namentliche Erwähnungen von den Soldaten, die hier mit den Regimentern ja, gedient haben, im Einsatz gewesen sind. Und da sieht man halt auch mal die unterschiedlichen Verläufe der jeweiligen Soldaten. Hier mal ein Beispiel. Also man hat jetzt hier praktisch den Namen, Dienstgrad, die Einheit und ja, man sieht halt hier, dass er hier schon direkt am 2. Juli, also einen Tag bevor die Schlacht an der Somme gestartet ist, hier praktisch schon gefallen ist. Hier hat man einen, der ja, knapp das Ende des Ersten Weltkriegs verpasst hat. Und hier hat man das Beispiel, dass einer es geschafft hatte, den Weltkrieg, sogar den Zweiten Weltkrieg hier, das weiß ich jetzt nicht, ob der dann da auch nochmal gedient hatte, überlebt hat. Also man hat hier im Prinzip die Beispiele, die Werdegänge der Soldaten, die hier ja, dem Ganzen beigewohnt haben. Und das ist schon ziemlich interessant. Also jede einzelne Bohle hier ist doppelt mit entsprechenden Plaketten als Mahnmal, Andenken und Hinweis. Ja, und das ist schon, ja, wenn man dann wieder sieht, man geht jetzt hier, die sind ja sehr dicht nacheinander. Ich weiß jetzt nicht, aber das werden wir jetzt, ich weiß es jetzt gerade nicht ad hoc, wie viele Soldaten jetzt hier insgesamt an der Somme-Schlacht beteiligt gewesen sind und wie hoch letztendlich auch die Verluste waren. Das werden wir euch dann hier auf jeden Fall nochmal einblenden. Aber das ist schon wirklich sehr erstaunlich, das hier nochmal so zu sehen und ist von diesem Richard Dunning auch eine gute Sache gewesen, das halt zu schützen, weil viele dann sagen würden, komm zu mit dem ganzen Mist und am besten nicht dran erinnern. Aber sonst wäre heute keiner von uns in der Lage, das auch besser zu verstehen, wenn man nicht mal
hier direkt vor so Objekt halt steht. Videos oder halt Filme aus der Zeit sind halt auch immer mega interessant und spannend, aber trotzdem auch aufgrund des Schwarz-Weiß immer irgendwie ein bisschen distanziert und nicht so nah. Aber wenn man sowas dann live und in Farbe sieht, da kann man sich halt schon ausmalen oder das nachempfinden, was jetzt halt hier passiert ist. Ne? Das ist schon erstaunlich. Der Lochnager Krater erhielt seinen Namen von den Briten, die sich auf die Lochnager Schützengräben bezogen, die wiederum nach dem schottischen Berg Lochnagar benannt waren. Diese Gräben dienten als Ausgangspunkt für den Tunnelbau in einer Tiefe von etwa 16 Meter unter der deutschen Stellung Schwabenhöhe, die von der 28. Reservedivision Baden gehalten wurde. Die Arbeiten begannen am 11. November 1915 durch die 185. Tunneling Company und wurden im März 1916 von der 179. Tunneling Company abgeschlossen. Für die Sprengung wurden 26,8 Tonnen Ammonat-Sprengstoff in 2 Kammern platziert, die durch Y-förmige Gänge verbunden waren. Die Detonation der Lochnager Mine gilt als die größte Explosion in der bisherigen Kriegsgeschichte. Der Angriff der britischen Infanterie begann 2 Minuten nach Sprengung um 7:30 Uhr, verlief jedoch nicht wie geplant. Obwohl der Lochnager Krater vorübergehend von Soldaten des Crims-by-Chams Battalion besetzt wurde, verstärkte sich der deutsche Widerstand schnell. Viele Angreifer flüchteten in den Krater, der jedoch leicht von der deutschen Artillerie als Ziel erkannt wurde. Zusätzlich geriet der Krater zeitweise unter Beschuss durch die britische Artillerie. Die Kämpfe um den Krater forderten Hunderte von Opfern und der 1. Juli 1916 wurde zum verlustreichsten Tag in der britischen Militärgeschichte. Die Schlacht an der Somme gilt als eine der blutigsten und größten Schlachten der Geschichte. Allein während der ersten 24 Stunden kam es zu insgesamt 69.070 Verlusten, 57.470 davon Briten. Insgesamt starben mehr als 318.000 Soldaten. Ja, man sieht auch hier, dass das Ganze halt auch schon ein bisschen gelitten hat. Also es wird auch komplett von Privatleuten hier versucht aufrecht zu erhalten und immer am 1. Juli ist dann auch hier so eine Gedenkveranstaltung, die halt nochmal an das Ganze hier erinnert. Ja, der Krater wird trotzdem, man kann es ja hier auch lesen auf diesem Hinweisschild, der allgemeinen Erosion halt unterliegen. Das heißt, er wird trotzdem von Jahr zu Jahr kleiner werden, weil halt einfach natürliches Material reinfällt, sich Gesteinsbrocken lösen, die Wiese halt einwächst und so weiter und so fort. Und wird dann halt automatisch von Jahr zu Jahr halt dann kleiner. Wenn man das dann jetzt halt hier beobachtet, wir stehen jetzt hier praktisch auf diesen alten Verläufen der Kampflinien, da kann man sich wieder auch so ein bisschen vielleicht in diese Situation der Soldaten einfühlen, wenn man dann hier nichts sieht wie eine Mondlandschaft und dann knallt es an jeden Ecken und dann auch noch das bis dato lauteste Geräusch, was je von Menschen erzeugt wurde und die größte Sprengung bis dahin. Da müssen Emotionen und Gefühle ausgelöst worden sein bei den Beteiligten. Das kann man sich heute auch einfach nicht vorstellen. Hier hat man auch die Hinweise. Hier sind zum Beispiel so gestiftete Sachen auch. Hier einzelne Regimenter der Briten, die hier an der Schlacht beteiligt gewesen sind. Das hat man jetzt hier überall verteilt.
Das sind dann halt so private Stiftungen oder von Vereinen, die hiermit Sorge tragen, dass diese Gedenkstätte halt erhalten wird. Ja, hier wird ein Abschnitt schon komplett erneuert. Und hier ist nochmal der Krater. Ja, was man hier auch ganz gut erkennen kann an diesen kleineren Kratern auch ringsrum. Und jetzt, wenn man das hier nochmal so sieht, das muss jetzt nicht irgendwas hier damit zu tun haben, dass das vielleicht ein schlechtes Holzmaterial oder schon verfault oder die Unterkonstruktion nicht mehr in Ordnung ist, sondern hier wird es halt in dem Bereich einfach noch Erdbewegungen geben. Wenn man jetzt halt bedenkt, dass die sich hier unten durchgegraben haben, dann wird höchstwahrscheinlich, also wir kennen es halt auch vom Bergbau und so weiter, und das ist ja jetzt hier schon über ein Jahrhundert her, dass es hier Erdbewegungen gibt und dementsprechend werden hier immer wieder diese Bohlen höchstwahrscheinlich in Mitleidenschaft geraten, weil das geht hier hinten rum und auch auf der anderen Seite ist ein kompletter Bereich, der erneuert wird. Und das ist wahrscheinlich hier ein Hauptproblem dann einfach, um das permanent hier wieder in Ordnung zu bringen. Ne? Ja, hier könnt ihr das mal erkennen mit so einem Holzrelief, wie das ganze Spektakel im Prinzip unter der Erde abgelaufen ist. Das ist jetzt diese Mineureinheit, die Mineure, die praktisch diese Tunnelsysteme erschaffen haben, die sich praktisch hier unter die deutschen Stellungen gegraben haben und dann halt irgendwann ihre Sprengladungen hier gezündet haben. Hier kann man das mal wirklich ganz gut sehen. Ja Leute, das soll es heute hier gewesen sein mit diesem Video vom Lochnager Krater. Wir hoffen, das hat euch interessiert, was wir hier zeigen konnten. Das war wieder ein Aspekt aus der Zeit des Ersten Weltkriegs, eine wichtige Gedenkstätte, um einfach nochmal den Wahnsinn und den Ablauf des Weltkriegs halt zu verstehen und zu sehen. Und das fanden wir persönlich auch sehr interessant und auch die Geschichte und die Schlacht, die dahinter steht. Und wir hoffen, ihr seht das genauso. Ja, wir freuen uns, wenn ihr uns hierzu ein paar Kommentare hinterlasst und mit dieses Video mit Gefällt mir markiert. Und wir würden sagen, wir sehen uns dann einfach im nächsten Video. Macht's gut!